Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS01. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HS01 komische Geräusche macht, kann das auf einen Defekt im Motor oder in den beweglichen Teilen hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft durch Ansammlungen von Staub und Schmutz oder durch abgenutzte Teile. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsteren Schäden führen, die kostspielige Reparaturen nach sich ziehen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen kleinen Pinsel zur Reinigung, sowie eventuell eine neue Motor- oder Ersatzteile, je nachdem, was du feststellst. Um das Gerät sicher zu öffnen, beginne mit dem Entfernen der Schrauben an der Unterseite des Dyson HS01. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Sobald du alle Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abnehmen. Überprüfe dann den Motor und suche nach Anzeichen von Beschädigungen oder Ablagerungen. Wenn du Schmutz siehst, reinige ihn vorsichtig mit dem Pinsel. Falls der Motor defekt ist, musst du ihn ersetzen. Trenne zuerst die Kabelverbindungen, indem du die Klemmen vorsichtig löst. Achte darauf, keine benachbarten Komponenten zu beschädigen. Entferne die Schrauben, die den Motor halten, und ziehe ihn heraus. Setze den neuen Motor ein, befestige ihn mit den Schrauben und schließe die Kabelverbindungen wieder an. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Überprüfe abschließend, ob alles richtig sitzt, und setze das Gehäuse wieder auf. Schraube alles fest und teste das Gerät, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deinen Dyson HS01 regelmäßig sauber und überprüfe die Filter und beweglichen Teile. So kannst du die Lebensdauer des Gerätes erheblich verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.